Hüt für euch gemacht einen feinen Kichererbsensalat. Abgesehen von den Kichererbsen brauchen wir Rüebli, brauchen wir Olivenöl, Naturjoghurt, Zitrone, verschiedene stetige Gewürze, Senf und ein bisschen Mayo. Fantastisch. Ich freue mich mega drauf. Ich lasse dich kochen. Bis Bis später. nachher. Ciao, Tschüss. Stedi. So, in eine Bratpfanne lege ich ein bisschen Olivenöl, mache gleich die gefriergetrocknete Zwiebel dazu und feine Stedi Curry-Mischung. Verteile ich nur ein bisschen so in die Pfanne. Aufpassen, dass die Gewürze nicht verbrennen. Jetzt lösche ich das Ganze hier mit Wasser ab. Aha. In eine Schüssel mache ich einfach ein bisschen Mayonnaise, ein bisschen Senf, Naturjoghurt dazu, ein bisschen Olivenöl, ein bisschen Herdöpfelgewürz und Quarkkräuter. Hier in die Schüssel nehme ich Saft von einer halben Zitrone, mische ich das ganz schön, kommt ein Kichererbse dazu und die Rüebli dazu. Ich kann hier dann meine leicht reduzierte Soße abstellen und zu den Salat mischen. Das riecht schon mal ganz anders. Fertig, unser Kichererbsensalat. Schöne Farbe darüber gekommen. Sehr gut. Das riecht fein, gell? Das merkst du da daheim nicht, natürlich. Der Curry schmeckt man raus. Das ist einfach fantastisch. Gell? Danke vielmals. Mega sehr fein. Gerne, sehr gerne. Euch wünschen wir gute Danke Zeit. auch. Bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal. Ciao, ciao. Tschüss.